Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es wieder eine Runde Shakes and Fidget. Ja, und es gibt wieder neue Informationen bezüglich des Updates, was jetzt kommt zum Geburtstag. Und ja, falls ihr es noch nicht getan habt, empfehle ich euch auf jeden Fall hier den Kanal zu abonnieren, ein kostenfreies Abo dazulassen, um die folgenden Updates, Informationen nicht zu verpassen, denn die werden nämlich bald rauskommen und ja, da ist es immer sehr hilfreich, auf dem aktuellsten Stand der Dinge zu sein, deswegen würde ich mich sehr über ein Abo freuen, damit ihr auch rechtzeitig informiert seid. Ja, und ich zeige euch jetzt mal die Informationen, die wieder am Start sind, und zwar wurde im Changelog was vorgenommen, und zwar angefangen hier schon vor ein paar Tagen schon hier Änderung vorgenommen. Charakter, die Spielerkasse kann nun 10 Milliarden Gold fassen, das kennen wir ja schon, das haben wir ja schon rausgefunden durch den Leak von Coty. Und dann ist jetzt heute noch ein neues Feature hinzugefügt worden, und zwar Stadtkarte, ja. Der Eintrag folgt am 18.06. in den Wochenend-News. Also zwei Informationen hier gleich. Einmal wird sich was an der Stadtkarte ändern und dann kriegen wir morgen definitiv die News für das Wochenende. Ja, da bin ich auch mal sehr gespannt, was da kommt. Also das heißt auf jeden Fall, morgen wissen wir mehr als heute. Ja, ist so logisch, ne? Ja, und wir können uns morgen vielleicht schon auf ein paar News gefasst machen. Was das hier aber bedeutet, ja, heißt so viel wie die Stadtkarte, muss ich ja nicht weiter erwähnen. Die kennt ihr ja, das ist hier die Stadtübersicht oder die Stadtansicht. Und was jetzt der Coty damit meint, ist jetzt nicht, dass jetzt ein Feature hinzugefügt wird, was Stadtkarte heißt, sowas wie, keine Ahnung, eine Karte oder so jetzt, also jetzt in Form von einer Karte, sondern die meinen damit schon diese Karte hier, die wir hier schon kennen, ja, und das kann man daran festmachen, weil hier heißt es ja auch Änderungen vorgenommen Charakter, da heißt ja nicht, dass ein neuer Charakter zugefügt wird und das ist einfach nur oberflächlich und hier ist halt Feature hinzugefügt bei der Stadtkarte, kann man halt daran herausfinden, dass in den letzten Updates auch schon sowas genutzt wurde, oder die Begrifflichkeiten genutzt wurden, wie zum Beispiel Stadtkarte. Das können wir hier oben mal überprüfen. Da haben wir zum Beispiel hier von 2019, wurde hier bei der Stadtkarte irgendwas geändert, ja. Und ja, ansonsten werden dann noch andere Begrifflichkeiten genannt, wie Stadtansicht vielleicht, ja. Da haben wir hier zum Beispiel winterliche Stadtansicht, ja. Oder hier Stadtansicht, das sind verschiedene Begrifflichkeiten, aber damit ist immer dasselbe gemeint. Gibt es auch noch Stadtübersicht, ja, gibt es auch noch hier so. Zack, zack, aber das Wichtigste ist natürlich die Stadtkarte, ja, dass das hier in verschiedenen Arten schon genutzt worden ist. Das heißt, es wird nicht irgendwie eine Stadtkarte oder so, wie gesagt, eine richtige Karte hinzugefügt, sondern einfach hier, damit ist die Übersicht halt gemeint, ja. Und wie gesagt, morgen können wir uns da halt noch auf mehr Informationen gefasst machen. Was das aber erstmal für uns heißt, ist, dass wir wieder spekulieren können, was denn hier hinzugefügt werden kann. Es wird schon ein bisschen drüber spekuliert, weil es wohl vor einiger Zeit im Code von Shakes and Fidget wohl schon aufgetaucht ist, und zwar so eine Art To-Do-Liste, ja, das kann ich euch mal kurz mal zeigen hier, muss mal kurz nebenbei größer machen hier, zack. Ja, das habe ich aus dem Community-Discord, da könnt ihr auch gerne mal vorbeischauen. Da hat jemand das hier schon reingeschickt. To-Do-Liste, Titel, Tavernen, Dice, ja, also irgendwas, was man halt machen muss in Bezug auf den Würfelspieler. Ja, also das ist schon im Code sozusagen zu finden, aber natürlich noch nicht offiziell zugänglich. Ich weiß auch nicht, wie die an die Informationen rankommen. Das sind, keine Ahnung, frag mich nicht. Ich bin nur der die Informationen schnell abgreift und dann weiter veröffentlicht, ja. Ja, was ich mich denn so frage, ist, wenn es halt so eine To-Do-Liste schon im Code gibt und ein neues Feature hinzugefügt wird bei der Stadtkarte, gehe ich mal nur davon aus, dass irgendein neues Gebäude zur Stadtkarte hinzugefügt werden kann oder müsste. Weil wenn Feature hinzugefügt wird, so, dann ist es erstmal was Neues und nicht irgendwas Überarbeitetes, weil sonst würde man sagen, irgendwie eine Erweiterung oder irgendwie sowas, sondern Feature ist schon was Neueres, gehe ich mal jetzt so von aus. Und deswegen denke ich mal, wenn es in der Stadtkarte ist, wird hier irgendwas Neues bezüglich eventuell der To-Do-Liste hinzugefügt, ja. Wie das Ganze denn, weil hier ist ja alles drauf, was an der Seite hier auch festzuhalten ist, das heißt, eventuell ist es erstmal nur ein Übergang, dass es nur hier in der Stadtkarte zu bekommen ist, oder man kommt dann an dieses Feature nur über die Stadtansicht hin,
weil sonst müsste man das hier links in der Reihe auch noch einfügen und hier ist der Platz ziemlich begrenzt. Ja, also da weiß ich nicht genau, wie man das denn hier so machen will, dass das links an der Seite auch zu sehen ist, aber da werden wir auf jeden Fall abwarten. Ich gehe mal davon aus, dass hier ein neues Gebäude kommen könnte, durchaus, ja, das wäre durchaus realistisch und ja, weil das ja schon mehr oder weniger so in dem Changelog drin steht, aber wie gesagt, morgen werden wir da auf jeden Fall mehr Informationen haben, ja, und da bin ich auch mal sehr gespannt und natürlich informiere ich euch da gleich auch dementsprechend drüber, wenn ich irgendwas mitkriege, wenn ich irgendwas weiß, wenn ich auch wach bin. Das ist auch ein wichtiger Faktor, weil meistens bin ich tagsüber am Pennen, ja, und kriege das dann erst irgendwann abends mit. Das wäre natürlich der schlechteste Fall, aber ja, dann ist das halt so, ne? Also, genau. So, ja, das zu den Informationen für heute erstmal. Wie gesagt, morgen wissen wir mehr und ja, jetzt werden wir noch kurz hier den Rest noch erledigen, den wir hier noch so durchzufüttern haben. Zack, zack, zack. Und dann, ja, bin ich schon sehr gespannt, was uns morgen da erwarten wird. Ob das eventuell, weil da stand ja jetzt nur die Wochenend-News, da stand ja noch nichts von Geburtstags-News oder irgendwas, weil die Wochenend-News, das kann auch einfach nur, ja, das kann auch einfach wirklich nur, können auch wirklich nur die Wochenend-News sein, ja, dass man da wirklich nur sagt, ey, jetzt findet dieses und dieses Event wieder statt. Das wäre natürlich der schlechteste Fall, aber jetzt irgendwann müssten sie jetzt bald mal ja, die Update-News für den Geburtstag von Shakes & Fidget ja, rausbringen, denn am 22. am Montag wird Shakes & Fidget 11 Jahre alt, am 22. ja. Und ich denke mal, dass sie davor schon das ankündigen sollten, also wie gesagt, entweder morgen oder übermorgen, Donnerstag oder Freitag. Ja. Am Wochenende wird ja, denke ich mal, sowieso nichts weiter dort geregelt. Deswegen sind für mich eigentlich nur diese Tage ja, relevant. Oder sag ich mal, kommen mir da in den Sinn, dass die da was machen könnten. Und am Montag direkt das anzukündigen, es macht auch nicht so viel Sinn, deswegen ja, ist das für mich eigentlich die einzig logische Konsequenz daraus, dass halt morgen zu den Wochenend-News auch gleich die Geburtstagsnews mit dazukommen. Ja. Und eine feste Uhrzeit steht da zwar noch nicht fest, aber wie gesagt, da werden wir auf jeden Fall die Augen nach offen halten. So, jetzt machen wir eine Quest. Ich habe übrigens wirklich, also Real Talk, ich habe wirklich schon Ewigkeiten wurde das wirklich rausgenommen? Ich habe Ewigkeiten schon keine Quest mehr bekommen. Ein Epic ins Klo werfen. Oder kann das sein? Stimmt, das kann sein. Seitdem ich meine Aura auf 66 habe, kommt mir das so vor, als ob ich danach nie wieder so eine Quest bekommen habe. Kann das vielleicht damit zusammenhängen? Ich weiß es nicht ganz genau, weil es ist wirklich schon also wirklich verdächtig lange her, dass ich sowas nicht mehr bekommen habe. Und ja, deswegen, also würde mich mal interessieren. So, wir setzen hier beim Hütchenspieler für 1 Million Gold. Ich weiß, man kann auch über einen Befehl das Ganze regeln, aber ich bin immer wieder der Überzeugung, dass ich eventuell auch mal irgendwann Glück haben müsste, dass ich auch mal hier vielleicht mal positiv aus der Sache rausgehe. Aber wenn ich mir das jetzt hier schon wieder anschaue, okay, gut, es war relativ billig. Ich weiß gar nicht, sind wir vielleicht sogar plus minus 0 rausgegangen, das weiß ich jetzt nicht. Aber es war auf jeden Fall sehr kostengünstig diesmal. Und ja, da nehmen wir uns natürlich die Quest mit. So, das schmeckt auf jeden Fall. Das ist ziemlich delicious, was man da an Erfahrung bekommt. So, hier kann ich auch schon wieder bald opfern. Alter, das geht jetzt irgendwie in letzter Zeit wieder doch verdammt schnell hier hoch, dass ich immer wieder an mein Limit komme. Hier, ich habe gerade gestern Abend geopfert und heute Morgen ist das schon wieder, ja, über die Hälfte auf jeden Fall hier von den Duodezillionen. Ja, aber mal gucken. So, da werden wir mal nach Ausschau halten. So, wir haben jetzt erstmal soweit hier alles erledigt, ne? Gildenpad können wir nochmal angreifen. Ja, und wir haben momentan, habe ich gerade gesehen, wir haben gerade wieder einen Platz frei hier im Dings, in der Gilde. Ich weiß nicht, wer hier rausgegangen ist, keine Ahnung, oder ob jemand rausgekickt ist, aber es sieht mir momentan so danach aus, als ob hier ja, fast alle wieder aktiv sind, warum auch immer. Es gibt hier 2 Leute, die sind ein bisschen inaktiv, aber auch noch nicht
mehr als, als 21 Tage, als das, was man so kennt, das höchste. Gilde ist zwar nicht sehr textaktiv, Alter, das ist auch noch, weiß ich nicht, so verbuggt irgendwie, dass das immer so hoch springt hier, das nervt übel hart. Auf jeden Fall ziemlich aktiv wieder hier, ja, sogar der Duratin war mal wieder online vor einem Tag hier irgendwie, der war lange Zeit davor auch offline. Ja, mal schauen, bin mal gespannt, aber ja, nichtsdestotrotz sind wir trotzdem auf dem absteigenden Ast hier, was das angeht, unsere Gilde, im Vergleich zu anderen Gilden auf unseren Server. Die holen denn uns schon auf, und bezüglich auf die Ritterhallenpunkte. Ja, deswegen müssen wir da mal zusehen, dass wir da mal ein bisschen besser vorankommen hier. Gut, das soll es soweit gewesen sein. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Wir sehen uns morgen auf jeden Fall wieder. Mal gucken, was wir da für News bekommen. Und ja, wie gesagt, ich halte euch da auf dem Laufenden. Das war's soweit. Vielen Dank, haut rein und bis zum nächsten Mal.